Sieh in den Spiegel, sag in dein Gesicht, Nun ist es Zeit, aufs Neue dich zu fügen. Verjüngst du dieses frische Antlitz nicht, Wirst du die Welt und eine Mutter trügen. Wo wär die Frau so schön, Daß sie den Schoß verschlösse Deinem ehelichen Pflug? Wär eines Mannes selbst sucht je so groß, Daß er in sich sein Kind zu Grabe trug? Du, deiner Mutterspiegel, sieht sie doch in dir Den eignen Frühling neu entstehen. So bau auch deinem Alter Fenster, Noch durch Runzeln Deine goldne Zeit zu sehen. Doch lebst du, um Erinnerung zu entfliehen, Stirb einsam, Und dein Bild wird mit dir ziehen. Es spricht hier ein junger Mann, der der Schönheit eines anderen Mannes ganz verfallen ist. Offenbar interessiert sich dieser andere nicht erkennbar für Frauen, und so provoziert der Sprecher ihn mit der Aufforderung, sich fortzupflanzen. Er geht ihm mit diesem Thema 17 Sonette lang jeweils abgewandelt auf die Nerven und will ihn damit zu einem Bekenntnis zu irgendeiner Form von Sexualität bewegen. In diesem Sonett wird der Zusammenhang zwischen Fortpflanzung und Sexualität im Bild von ehelicher Landwirtschaft, Tillich of Thy Husbandry, auch noch besonders betont. Das war's für heute, um Erinnerung zu sehen. Vielen Dank.